moin moin und herzlich willkommen zu einem neuen coolen mampfen und bewährten folge wie ihr hier sie seht heute mit chicken am start wo der crispy chicken rap von burger king wie ihr seht auch der crispy chicken rap ist jetzt nicht eine schönheit wenn wir sie ausgepackt haben aber sie wiegt so gut wie standard 202 gramm ist ganz nah am standard das heißt also dort können wir mal wirklich fünfe gerade sein lassen nur es auch wieder nicht so voluminös wie auf den fotos zu sehen was sagt denn bk dazu einen der klassiker gibt es nun auch als rap der crispy chicken rap ist das highlight für alle crispy chicken liebhaber knuspriges hühnchenfleisch eisbergsalat tomate würzige hot curry sauce und salat mayonaise in einem leckeren tortilla rap klingt knusprig perfekt oder wenn wir den intus haben dann werden 536 kilo kalorien nötig das sind weniger als beim pardon mit fleisch kohlenhydrate 55,4 gramm davon zucker 5,4 gramm fett 26,3 gramm davon gesättigte 5,9 gramm fettsäuren proteine 17,8 gramm und salz 1,1 gramm das heißt also der crispy chicken rap ist ein wenig gesünder wenn man das sagen darf als wie sein pardon das heißt der wopper rap der crispy chicken rap schmeckt nicht mehr ausgezeichnet aber er ist so ein bisschen zu dünn geraten finde ich also es hätte ein bisschen mehr salat rein können obwohl wir sagen müssen die gewichtangabe diesmal war korrekt also gebe ich auch eine gute 9 von 10 punkten weil der crispy chicken rap wirklich sehr sehr lecker ist ist immer eine versuchung wert nicht wahr der crispy chicken ist schon ein akzeptabler burger aber der crispy chicken rap schlägt diesen crispy chicken meiner meinung nach das heißt also der crispy chicken rap ist meiner meinung nach leckerer als der normale crispy chicken weil durch den rap ein anderes geschmacks erlebnis rüber gebracht wird und das finde ich positiv sehr sehr gut und empfehlenswert 9 von 10 punkten und ich sage vielen dank fürs bewerten und fürs mampfen und bitte abonniert mich gebt mir ein positives feedback und bis zum nächsten mal zun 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 zun